Und wie kommen mer jetzt do umi? Wenn do die Snapper rumrennen? Die hab ich von do gar net gesehen. Die stehen nämlich do hinten. Oh, do is ein Paladin. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Ja, do sin mer schon mal auf dem richtigen Weg. Wenn do ein Paladin is. Do is noch einer. Do hinten haben se einen Friedhof, wo schon die gefallenen Brüder begraben haben. Krallen. Flügel. Knochen eines Goblin. Bringt der was? Wir nehmen mal mit. Ein paar Goldstücke kann der auf jeden Fall noch einbringen. Schon wieder eins von diesen Biestern. Was treibt der? Ah, der mag's aber wissen. Jetzt werd er wahrscheinlich gleich kaputt sein. Wollen wir uns einmischen? So, das war's mit dir, du Mistvieh. Ja, einen haben wir auf jeden Fall auch erledigt. Was gibt's da hinten noch? Da geht's am Berg auf. Aber wir wollten ja in die Mine, nicht da irgendwie am Berg auf oder sonst wo hin. Gut, da geht's rein. Kennen wir ja bereits. Da sind die ersten Schürfer. Schinken und Bier nehmen wir mal mit. Sträfling. Grimes. Hey, du. Du? Ja, wer hätte gedacht, dass wir uns noch mal wiedersehen würden? So wie es aussieht, haben wir es wohl beide verstanden, am Leben zu bleiben. Und wie du siehst, bin ich dem Schürfen treu geblieben. Wie viel Erz habt ihr bereits gefördert? Ein paar Kisten, aber davon ist nichts mehr hier. Paladin Markos hat beschlossen, das Erz zur Burg zu bringen, weil wir dauernd den Angriffen der Orks ausgesetzt waren. Willst du nicht das Tal verlassen? Nein, ich werde weiter Erz schürfen. Ich lasse mich doch nicht von so ein paar Orks daran hindern. Ich habe schon ganz andere Sachen erlebt. Damals, als wir noch in der alten Mine geschürft haben und auf einmal das Wasser hereinbrach. Aber das sind alte Geschichten. Was macht die Arbeit? Dieser Fels ist verdammt hartnäckig. Fast so, als würde er sich dagegen wehren, dass wir uns das Erz holen. Weißt du, welchen Weg Markos genommen hat? Er hat nicht den direkten Weg genommen. Stattdessen wollte er den Fluss dort überqueren, wo er gefroren ist. Er wollte einen Bogen schlagen und sich der Burg von Westen her nähern. Aha, okay. Also heißt es, er ist irgendwie da über die Winterlandschaft gegangen. So, was gibt's da herum noch? Truhe, die wird wieder zu sein. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Spruchrolle. Ja, Moment einmal, wie geht's denn jetzt in die Mine eine? Da sind wir doch, früher sind wir doch da reingekommen. Weiß der irgendwas? Hey, du. Wir werden hier so lange ausharren, wie Innos sein Licht über uns hält. Ja, der weiß auch nicht mehr. Aber Moment. Da war der Friedhof. Aber das war doch net die ganze Mine, oder? Da is doch viel mehr gewesen. Mit Innos Hilfe werden wir die bösen Kreaturen von hier fernhalten. Is ja gut. Vielleicht sollte ma mal da hinten schauen, weil da hinten hab ich irgendeinen Turm gesehen. Also da oben. Aber ich hätt gemeint, die Mine is irgendwo da drin. Oder täuscht mich das? Da steht uns aber noch Snapper im Weg. Oh oh. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Gut. Da hammer Wolfsfell. Warum liegt das da rum? Ach, hör auf, Eisgolem. Ja, was machen wir denn mit dem Eisgolem? Da hammer ja im ersten Teil, glaub, gegen fünfe hammer gekämpft. So, hammer denn Feuer? Feuerpfeil. Feuerregen. Geysir, keine Ahnung, was Geysir is. Feuerball, auf fünf hammer den. Vielleicht werd's noch ratsam, das Mana aufzufüllen. So, nochmal fünf. Speichern nochmal. Was is ein Eis? Ach so, ein Steingolem. Gut. Gegen Stein kemmer natürlich nix so. Da bräuchte man noch en Kriegshammer oder irgendwas. Ich glaub, dass der uns jetzt gleich kaputt haut. Hallo? Oh. Ja, das war natürlich elegant gemacht. So, jetzt kommt er dahergetigert. So, dann machen wir einen kleinen Bogen und laufen einfach vorbei. So, so muss ich's machen. Und was hammer da? Blauflieder. Was is denn da vorne? Ork-Schamane. Warg. Oho. Ich glaub, wir gehen doch lieber nicht in die Richtung. Weil sonst, glaub ich, kriegen wir ein paar auf die Mütze. Wir laufen jetzt einmal in die Richtung. Weil es hat ja geheißen, wo der See oder wo der Fluss gefroren is, sind die anderen entlang gegangen. So, da vorne haben wir die anderen Chaoten. Aha, er hängt unter der Brück fest. Gut. Und da liegt einer. Ist es sicher? Schaut sicher aus. Waffenknecht. Alte Münze, die kann er sich behalten. Was liegt da rum? Nix Brauchbares. Ja, da war mol Offert, wie wir wissen. Da ist er ins neue Lager gegangen. Bin ja gespannt, wo wir da hinkommen jetzt. Also, wo es hingeht, wissen wir ja. Da geht's, wie wir wissen, ins neue Lager. Also ins ehemalige neue Lager. Da wird wahrscheinlich nix mehr übrig sein. Und da vorn haben wir ja allerhand Viecher. Da hinten ist ein Feuer. Jetzt werden wir erst einmal da ein bissel für Ruhe sorgen. Vielleicht sollte man speichern, bevor wir da die angreifen. So, du holst einmal da mei. So, du auch. Riesenratten. Die machen wir, glaub ich, lieber mit dem Schwert nieder. Ach, die lassen sich gar nicht stören. So, da hätt ma noch ein Opfer. Und zwar ein Sträfling. Der hat Wasser dabei, das nehmen wir mit. Feuerkraut. So, jetzt laufen wir erst einmal da hinten, wo das Feuer war. Feuerwurzel, Moment, was liegt da noch rum? Feuernessel. Wer weiß, ob wir da hinten überhaupt weiterkommen. Denn wenn ich mich recht erinnert, sind da hinten harte Gegner gekommen. Aber ich bin mir nicht mehr ganz sicher. Was ist denn das für ein Krach jetzt auf einmal? Das ist mitten in der Nacht. Ein einsamer Lurker. Gut.